Von einem irischen Welterfolg zum nächsten. Er steht seit Jahrzehnten auf der Bühne und ist gerade erst Anfang 40. Er weiß, wie man Melodien schreibt, die bleiben und die große Hits werden. Als Solokünstler feiert er seit Jahren große internationale Erfolge und gestern erst ist sein Album Boats erschienen. Die ersten beiden Singles wurden bereits über 150 Millionen Mal gestreamt und heute hat er uns seine schönste Ballade mitgebracht. Hier ist mit Blurry Eyes Michael Patrick Kelly. I can see a thousand doubts written on your face right now. Your reflection fading in and out, lately it's been getting you down. You tell me you're okay, but your voice don't match the words you said. I hate that you're pushing me away, fighting so hard to take a breath. So, oh love, when the river runs dry, it's hard to see through blurry eyes. Don't say you're not strong enough to let me love you just the way you are. Oh love, when the river runs high, it's hard for me to watch you cry. Don't say you're not strong enough. Distant when you're next to me, hiding all I wanna see. The silence in the air we breathe, echoing so hopelessly. I called you yesterday and your voice didn't match the words you said. I hate you keep pushing me away, fighting so hard not to break. So Dankeschön, thank you. Michael Patrick Kelly! Oh, mein Gott, was für ein Titel, du bist verrückt. Bitte schön, den Platz. Ich muss was loswerden, Giovanni.
Ich finde es so schön, dass du eine so vielseitige Musik- und Tanzshow auf die Beine gestellt hast. Und du machst das großartig. Für mich bist du der neue Vico Toriani. Make some noise für Giovanni Zarella. Ah, danke schön. Vielen Dank von Herzen. Ach, wie schön. Michael Patrick, tausend Dank. Das von einem Künstler wie dir zu hören, ist wirklich unglaublich schön. Vielen lieben Dank. Es fehlen mir die Worte mal. Blurry Eyes. Wir saßen gerade alle hier. Also meine Frau hat eigentlich in jeder Pause zu mir geschaut, außer bei diesem Song. Sie hat 4 Minuten lang nur zu dir geschaut. Und ich verstehe es total, dass dieser Song fesselt einen. Was steckt dahinter? Ja, Blurry Eyes bedeutet auf Deutsch verschwommene Augen. Und es geht darum, dass ich mit diesem Song einfach allen Menschen sagen möchte, egal wie es dir geht, gerade ob du klar siehst oder nicht, ob du dich verlassen, verloren, gebrochen fühlst, so wie du bist, bist du geliebt, ob du klein, groß, dick, fett, was auch immer, so wie du bist, bist du gut und du musst keine Nase operieren lassen oder keine Ahnung, irgendwas machen, damit man dich liebt, so wie du bist, bist du geliebt. Das ist die Message von Blurry Eyes. Wow. Ah. Wundervoll. Das ist auch das, was ich ein bisschen auch in dieser Sendung weitergeben möchte. Außer, dass wir tolle Acts zeigen, ist es wichtig, dass wir den Menschen was zu Hause lassen, woran sie auch morgen früh noch denken. Und genauso Aussagen sind es eben, die du gerade getroffen hast. Das finde ich unglaublich schön. Ja, mein neues Album Boats ist ein Album, wo alle Songs auf wahren Geschichten basieren. Und das sind Sachen, die ich entweder selber erlebt habe oder von anderen, die ich begegnet bin. Und das sind alles gute Geschichten, sind alles gute News. Wir hören so viele schlechte Nachrichten und Bad News. Und ich glaube, wir brauchen auch einfach Sachen, die einen Hoffnung geben, Mut machen und Trost spenden. Und das wollte ich mit meinem Album Boats machen. Und ja, soweit kommt es sehr gut an. Und es freut mich, dass das wirklich die Menschen nicht nur unterhält, sondern auch berührt. Das ist mein Ziel mit meiner Musik. Auch und das schaffst du. Das schaffst du auf jeden Fall. Touchen. Ja. Uns berührt er alle, glaube ich. Boats ist immer mit einem Punkt. Das heißt, es ist eine Abkürzung. Ja, genau. Boats sind die also die Initialen für Based on a True Story. Und darum geht es auf dieses Album. Es sind alles wahre Geschichten. Und ich habe eine kleine Anekdote. Ein Song heißt Mother's Day, weil Ben Zucker von die Mamas gesprochen hat. Ja. Meine Mutter starb ja sehr jung. Ich war damals 5. Und ich wollte ihr ein halbes Jahr später zum Muttertag Blumen bringen, zum Grab. Und auf dem Weg dahin habe ich das gepflückt, was ich finden konnte. Und dann kam ich am Friedhof. Und alle Nachbargräber hatten viel schönere Blumen als meine wild gepflückten Feldblumen. Und dann habe ich einfach alle Blumensträuße geklaut und auf das Grab meiner Mutter gelegt. Und jetzt war ich vor ein paar Wochen wieder in Spanien, in diesem Dorf, wo das Grab ist, mit einem Pickup-Truck voller Blumensträuße, um das wieder gut zu machen. Und jetzt haben die alle wieder Flowers bekommen. Und jetzt ist mein Gewissen wieder rein. Ach Gott. Das ist ein Song auf dem Album Mother's Day. Mein Gott, ganz, ganz viel Glück mit diesem wundervollen Album, mit diesem so ehrlichen Album. Seit gestern erhältlich. Und ja, ich freue mich einfach, dass du da bist. Michael Patrick Kelly, vielen lieben Dank. Dankeschön, Mitchell. Dankeschön. Danke, Mann.